Einmal sollte ich für einen befreundeten Gestörten zum Geburtstag ein lustiges Lied mit dem Titel Blutige Halme schreiben. Ich sagte Rainer, solche Aufgaben fallen mir sehr, sehr schwer und die Ergebnisse sind meistens dürftig. Bitte wünsch dir was anderes, da fing er an zu weinen. So bitterlich, dass ich versprach es zu versuchen. Blutige Halme, was kann denn daran lustig sein? Nein, nein, zu blutigen Halmen fällt mir gar nichts ein. Und das ist auch besser so, ja wirklich Gott sei Dank. Denn ein lustiges Lied über blutige Halme ist krank, krank, krank. Doch dann sah ich Rainer vor mir, sein Gesicht mit den heißen Tränen. Ich dachte, komm, sei nicht so kleinlich, das sind nur Worte, weiter nichts. Ist es nicht meine Aufgabe, Freude zu bereiten? Und ganz besonders jenen, denen es nicht so gut geht. Komm, gib dir einen Ruck und lass dir etwas einfallen. Wozu hast du denn sonst deine verdammte Fantasie? Blutige Halme, was kann denn daran lustig sein? Nein, nein, zu blutigen Halmen fällt mir gar nichts ein. Und das ist auch besser so, ja wirklich, Gott sei Dank. Denn ein lustiges Lied über blutige Halme ist krank, krank, krank. Ich überlegte hin und her und kam auf Ideen, die brauchbar waren. Zum Beispiel auf Jäger, die sich über eine Fährte freuen. Ich stellte mir einen getöteten Diktator auf einer Wiese vor oder eine Neandertal-Mädchen, das sich über ihre erste Periode freut. Aber obwohl ich kein Mainstream-Typ bin, fand ich diese Ansätze alle eindeutig zu speziell. Blutige Halme, was kann denn daran lustig sein? Nein, nein, zu blutigen Halmen fällt mir gar nichts ein. Und das ist auch besser so, ja wirklich, Gott sei Dank. Denn ein lustiges Lied über blutige Halme ist krank, krank, krank. Ich sagte zu Rainer, ich werde keine kranken Lieder machen. Du solltest lernen, über ganz normale Sachen zu lachen. Und ich kaufte eine ausgestopfte Katze und hab sie wie ein Zebra angemalt. Ich schenkte sie Rainer und was glaubt ihr, er hat über alle Backen gestrahlt. Blutige Halme, was kann denn daran lustig sein? Nein, nein, zu blutigen Halmen fällt mir gar nichts ein. Und das ist auch besser so, ja wirklich, Gott sei Dank. Denn ein lustiges Lied über blutige Halme ist krank, krank, krank. Blutige Halme, was soll denn daran lustig sein? Nein, nein, zu blutigen Halmen fällt mir gar nichts ein. Und das ist auch besser so, ja wirklich, Gott sei Dank. Denn ein lustiges Lied über blutige Halme ist krank, krank, krank.